Weiss nicht, ob ihr es gehört, aber ja, wenn ihr es nicht hört, dann liegt es an der Musik. Ich mal wollte ein Video machen, weil es ist mega spannend, die ganze Lautstärke in Tokio in der Straße, vor allem in den gut belegten und gut besuchten Straßen, Fußgängerzonen und so, ist einfach mit Werbung, vor allem mit Musik und Durchsagen eigentlich mega überflutet und das ist mega spannend. Ein bisschen nervig zum Teil, aber wenn man sich ein bisschen daran gewöhnt, eigentlich noch recht, jetzt ein recht spannendes Flair und ich habe gedacht, wieso, ich muss es mal erfassen mit einem Video, weil einfach nur so mit Fotos geht das eben nicht. Aber spannend, recht spannend. Ich bin jetzt in Shibuya. Das ist so ein, ja, also da geht es ein bisschen Post ab, sagt man, vor allem so was Touristen, aber auch Locals angeht. Recht viele Galerien und Supermärkte, Malls und so. Mit mega vielen Boutiques, kleinen Boutiques, die so eingerichtet sind, alles Mögliche. Es ist recht spannend, speziell. Und eben, überall Musik und Durchsagen.